Ich heiße Merlin, bin 26 Jahre alt. In diesen Wäldern hat meine Großmutter einige der fundamentalsten Entdeckungen des 20. Jahrhunderts gemacht. Damals war sie so alt wie ich heute. Ihr Name ist Jane Godall. Als ich 1960 nach Gombe reiste, durfte ich das nur in Begleitung tun. Sie sollte Sekretärin werden, verfolgte aber ihren Traum. Die Wissenschaft. Heute zählt sie zu den meistgehörten Umweltaktivistinnen der Welt. Ich bin stolz auf meinen Enkel Merlin, der viel Arbeit in dieses Projekt steckt. Ich folge dem Weg meiner Großmutter, gemeinsam mit Millionen anderen Menschen, die an eine bessere Zukunft glauben. Die neue Generation wird alles für dieses Ziel geben. Und wir haben allen Grund, hoffnungsvoll zu sein. Mein Name ist Merlin van Lovic und meine Großmutter heißt Jane Godall. Höre, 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 Höre. Höre, Höre, Höre. Untertitelung des ZDF, 2020